Du weißt es vielleicht noch nicht, aber ich sehe dich immer, wenn ich es will. Ich bin nicht das, wovor du Angst hast, aber auch nicht, was du liebst. Ich sehe dich immer, wenn ich es will. Gerade im Moment. Auch. Du wirst mich nie können, außer ich, immer wenn ich es will, überall, wenn du was Gutes tust, wenn du was Schlechtes tust, wahrscheinlich glaubst du nicht an mich, weil du ja nicht weißt, was ich bin. Das ist alles, was genügt. Immer und überall. Das Lustige ist, wenn du sterbst, wirst du mich auch sehen. Ich glaube, du wirst mich mögen. Naja, ich mag dich auch. In deinen Träumen, im wirklichen Leben. Wenn du über etwas nachdenkst, dann weiß ich es. Ich kann dich zwar hören, aber eigentlich will ich das nicht wissen, was du sagst. Ich brauche dich. Ich gebe dir Energie, doch du fürchtest mich. Ich dich aber nicht. Ich werde dir nichts tun, da ich überhaupt nichts machen kann. Ich sehe dich. Nur. Ich sehe dich. Andere. Aber ich mag dich am meisten. Ich bin... Und meine Geschichte ist das eines... Aber ich bin harmlos. Ich sehe dich. Jetzt, genau in diesem Moment. Ich weiß, dass du das liest. Das ist... Vergiss nicht. Ich sehe dich. Ich sehe dich. Dies ist selten. Jer? Ich sehe dich in dem. Nein, ich sehe dich. Ich sehe dich von dir. W 오늘은 das keinen Gehirn. Das ist das gorgeous. Untertitelung des ZDF für funk, 2017